Ich gehe erstmal mit meiner tollen Runnings-Partnerin. In der Hoffnung, dass ich jetzt nicht schon irgendwas falsch gemacht habe, weil das ist ja ein bisschen hart, wenn man vor so eine Auswahl gestellt wird, ja. Wenn man eine wählt, dann bedeutet das ja, dass man die andere nicht gewählt hat. Und das merken die sich, fürchte ich auch. Ach, wir sind. Oh no, wir sind hier Rollschuhfahren. Das ist eine ganz miese Geschichte, weil ich kann nicht Rollschuh fahren. Okay, mach ich den Backflip oder mache ich die Rotation? Ich glaube, ein Backflip ist wesentlich more impressive. Deswegen mache ich einen Backflip. Wumms. Was passiert denn jetzt? Gut, vielleicht hatte ja gesagt, ich bin nicht der beste Skater. Das war schön. Also passt auf. Ich habe jetzt folgendes Problem bei der Sache. Ich würde super gerne auf ein zweites Date mit Ellie gehen, ja, weil das hat einfach gepasst. Das hat gute Stimmung gemacht. Aber das ist hier irgendwie eine. Und es würde auch Sinn ergeben, weil ich ja ansonsten einfach abnippel am Ende der Woche. Aber ich will ja den anderen auch zumindest mal eine Chance lassen, oder? Ich sage jetzt einfach mal, alright. Das heißt, ich muss auch noch gucken, dass es der Show gut geht, sonst bin ich einfach tot. Okay, also wenn die Sendung vorher abgesetzt wird, bin ich auch weg. Was ist denn jetzt schon wieder los? Ich habe gerade so schön geschlafen. Ich habe ein bisschen Angst. Alter, fast hätte ich. Oh. Also pass auf. Ich habe die Sorge, dass Yui die Person war, die abends zu mir geredet hat. Aus irgendeinem Grund. Und weil das ist ja die Person, die ich aus der Vergangenheit kenne und dass ich der irgendwas versprochen habe. Und deswegen habe ich ein bisschen Angst, dass wenn ich sie nicht wähle, dass ich dann irgendwie backwards auf die Fresse bekomme, weil sie ultra eifersüchtig ist. Gleichzeitig möchte ich aber eigentlich am liebsten mit Terra oder mit Violet auf ein Date. Ich nehme jetzt mal Yui. Ja, doch, spazieren gehen ist immer eine schöne Sache, ne? Und natürlich Vögel und Schmetterlinge überall. Es ist ein wahrer Traum. I want to make... Schwierig. Wie kann ich denn... inwiefern kann ich Cat wirklich... Inwiefern kann ich Cat wirklich vertrauen, beziehungsweise sollte sie lieber ignorieren? Ist das jetzt klug, ihr das zu erzählen? Ist das klug, dem Producer einer Show zu viel zu erzählen? Ich bin jetzt einfach mal blauäugig und dumm, ja? You might just be the first one to make it out of here. Schön, dass alle anderen versagt haben bisher. Aber das bedeutet ja vielleicht, dass sie doch vielleicht gut ist. Wir sehen ja morgen, ob ich wirklich eine neue Chance mit Ellie habe oder nicht. Und dann schauen wir mal. Was ist denn hier los?
Och, nö. Ja, kein Problem, ehrlich. Ich höre dir immer gern zu. Das war weird. Aha, aha. Aha. Okay. Der Unlucky Girl, danke. Ja, hier, Ellie, let's go. Nein, das ist egal, das ist egal. Willst du sie haben, dann brauchst du einen Namen. Alligator war schon immer richtig damit. Oha, was passiert jetzt? Gehen wir jetzt Kanu fahren, Kajaken, Windsurfen, Kitesurfen? Gehen wir Jetski fahren? Wir sind Boot fahren. Auch wenn sie wahrscheinlich nicht weiß, wie man Boot fährt. Oh. Egal was passiert. Egal was mit mir passiert. Ich hoffe einfach nur, dass Ellie nicht abkratzt. Ellie ist einfach. Also bisher ist Ellie richtig cool. Es war zwar nur Tag 3, aber. So, was habe ich jetzt wieder für einen psychedelischen Traum? Was für ein. Oha, was geht denn hier los? Was geht denn hier ab? Bin ich schon mal von der Insel entkommen? Bin ich schon mal von der Insel entkommen? Vielleicht habe ich vorher schon mal an Shows teilgenommen und bin vielleicht jetzt nur hier, weil die meine Erinnerung löschen, damit ich das immer und immer wieder tun kann? Ja, hoffentlich haben die uns. Nein, nein, also wir wollen ja hier niemanden mit Absicht hier irgendwie. Will ich wirklich auf ein Date mit einer anderen gehen heute? Also ich muss hier mit Yui gehen. Ich kann gar nichts anderes nehmen. Okay, spannend.